Ja, bitte, ein schönes Video zu Minecraft. Ja, es hat ein bissel dauert, bis wieder was gekommen is, ich weiß schon. Aber ich hab's ja schon mal gesagt, ich muss auch Bock haben, dass ich spiel. Und ich möcht nicht irgendwie erzwungenermaßen irgendwie spielen und bla und blu. Und ich hab da halt, und ab und zu, wenn ich mal, dann geh ich einfach mal so Minecraft und bau einfach so dahin. Und wenn ich dann nix zum Labern hab, dann mach ich's auch nicht. Dann sag ich jetzt nicht, ich nehm jetzt einfach auf. Und jetzt zeig ich euch mal, was sich geändert hat, seit wir das letzte Mal herin waren. Ich sag mal, seit ich das letzte Mal gezockt hab. Ich hab jetzt vor dem Langhaus eher so okay draus gebaut. Weil jetzt nicht so wirklich Tisch und so einbauen, hab ich nicht so gefühlt jetzt. Jetzt haben wir erstmal so eine kleine Kirche so gemacht. Da ist so ein kleiner Altar herum, da wo du dich herstellen kannst und dann siehst du da überall hin. Da kannst du dich halt überall hersitzen und aufschauen. Wenn man da steht, haben wir, glaub ich, sogar so ein Licht um seinen Kopf und so. So, dann haben wir da herum. Da hab ich Glas einerzogen, dass das da so ein bissel abtrennt ist. Ich hab gemeint, ich muss sagen, ich hab gemeint, dass viel mehr noch abdunkelt das Ganze. Leider nicht, aber ist wurscht. Es ist wurscht. Da hab ich jetzt einfach mal Kohle ein bissel gemacht, da hab ich, glaub ich, irgendwo Glas mal gemacht. Ja, da hab ich dann einfach die Tonnen hab ich da rein da, dass sie halt aufgeräumt haben. Fenster hab ich gemacht, da Fenster. Da hinten hab ich nix fenstermäßig gemacht. Ja, da hab ich die Fenster gemacht. Na? Ja, so, dann gehen wir nach draußen. Man sieht schon ein bissel. Es ist grad ein bissel rainy. Man sieht da, ich hab schon so ein bissel einen Weg gemacht, da hab ich einen Weg einmal gemacht, dass man da auffindet und runterfindet. Der geht bis zum Ufer runter. Ich glaub, das noch das nicht, aber okay. Ich find die Musik grad über. Das Gefühl, Minecraft ist sau leise, kann das sein? Kann das sein? Musik und Geräusche. Also mal ein bissel. Oh, schaut ganz okay aus, gut. Also, wo's da hingeht, das zeig ich euch gleich. Dann hab ich da einen kleinen Baum gepflanzt. Ich weiß nicht, ob der wächst oder ob er nicht wächst. Ach, deswegen, weil das kein Gras bewächst. Interessant. Ich hab da grobe Erde gemacht, weil ich wissen wollt, ob das recht viel anders ausschaut und jetzt seh ich warum. Weil da kein Gras drauf wachsen kann. Das ist ja interessant. Kann ich das auch? Kann ich, ja. Dann bleibt sie nämlich gleich. Ja, grüß dich, servus. Ja, servus. Die hab ich noch gar nicht gesehen. Tropenbaumsetzling, Fichtensetzling, Kugelfischeimer, hellblauer Farbstoff, Löwenzahn, rosa Tulpe. Na danke. Mach dich nicht einfach unsichtbar, bitte geh dann einfach wieder. Seppal. Jetzt weiß ich grad gar nicht, ist es zu laut, ist es zu leise? Ich glaub, dass es ein bissel zu laut ist. Glaub ich. Machen wir mal so ein Tick leiser. Ist es, glaub ich, ganz okay, oder? Ich weiß es nicht. Ja, ist wurscht. Jetzt hat er Unsichtbar-Potion getrunken und jetzt guckt er die ganze Zeit trotzdem umeinander. So ein Vogel, Alter. Du bist einfach ein Vogel. Bist und bleibst der Vogel. Ja, ich kann nix dafür, dass das da so rumsteht. So mein Grundstück. Ja, jetzt gehen wir noch mal pennen und dann sieht man das Ganze ja in schön. Sind wir in frisch. Ja, Iris ist nei, aber ich glaub, das hab ich gemacht, das benutzt bei mir gar nicht. Vor allem jetzt ist das da, hat das so ein orangen Ding, Alter. Das ist irgendwie saugeil. Ich weiß nicht mal, warum ich das so mega find. Das ist einfach bloß so hell und da, das ist echt crazy, gell. Hab ich noch gar nicht realisiert. So. So schaut das Ganze aus, wenn Tag ist. Und wohin führt jetzt der Weg? Der Weg führt in unser Gartenlager oder Vorerstlager, oder irgendwie so ein Mini-Lager sollt das dann werden. Ich hab da den Weg noch nicht komplett fertig gemacht, weil ich noch nicht gewusst hab, wie und was. Und dann hat's mich nimmer so gefreut, dass ich's weitermach. Und nein, ich hab, glaub ich, keine Spitzhacken mehr gehabt. Das war, glaub ich, das Hauptproblem. Ja, da ist Kupfer gekommen. Genau. Ich weiß ja noch nimmer, für was ma Kupfer braucht. Das is schon mal das Nächste. Ich weiß net, für was ma Kupfer braucht. So, mir erstmal bequemer hergesetzt. Das is das Wichtigste. Wie macht ma uns jetzt a Spitzhacke? Spitzhacke, Spitzhacke. Oder macht ma uns gleich mal zwo? Ey, manchmal. Oh, ich bin so a Depp. Ich bin so doof. Jetzt hab ich so en Hacken gemacht. Ich bin so doof. Ich bin wirklich nur noch doof manchmal. Wo hammer dann die Sachen? Ja, do einer. Wo Holz hammer do gehabt? Holz, Holz. Stufen. Das is Erde. Eieieiei. Das is Eichenholz. Das is Stein. Bruchstein. Erde. Ah, die kemmer einer do. Ja, das Glas tun ma do mal einer. Und die Treppen tun ma do einer. Ich glaub net, dass ma irgendwas davon brauchen jetzt, oder? Aber ich merk grad, dass irgendwie mei Hand komisch do sitzt. Ah, ich merk schon wieder, ich sitz ja nochmal. Das is das Problem. Ah. Ich sitz ja nimmer so komisch. Das Problem is, ich sitz ja rechtsseitig neben mir en Ecktisch gebaut, do wo ich eigentlich in der Mitte am Bildschirm möcht. Und ich merk grad, dass mir zu warm is. Ich muss ganz kurz, muss ich schnell was umtun. Ich muss grad schauen, wo is dann Pause? Ich glaub, do. Ah, cool. Das natürlich net, weil's irgendwas anders do gespeichert hat, oder wie? Hallo, Tastatur? Hast du schon wieder alles gelöscht? Hallo? Aha. Und jetzt mag's net, oder was? Jetzt mach ich's kurz so. Bis gleich. Jetzt hab ich's gefunden. Jetzt hab ich net geschaut, was für Tasten das is. So. Gut, dann nemme ma nochmal kurz das Kupfer raus. Ja, da müsste ma so en Minikeller so a bissel. Ich möcht irgendwie so en Gartenkeller einbauen. Ja, aber dass ma, wenn ma do jetzt, wenn ich sag, irgendetwas spawnt bei uns und zum Beispiel, mir haben irgendjemand, der wo bei uns auf der Welt spielt, dann mal vielleicht irgendwann in 1000 Jahren. Dann kommt er so, da is Mini, also so Essenskeller. Was is denn das? Obstkeller oder so? Erdkeller? Ich weiß gar net. Kennts mir gern unten reinschreiben, wie ma sowas nennt. Auf alle Fälle, mir hätten do so ein kleines Ding einbauen, so ein bissel dekorieren und so. Und jetzt schauen wir mal, wie das wird. Das is jetzt so mein Plan für heit. Heit is für euch natürlich Freitag. Und Freitag heißt erstmal Wochenende. Für mich war jetzt mehr oder weniger ein bissel länger Wochenende. Weil in der Zeit, wo ich kein YouTube gemacht hab jetzt, hab ich auch noch richtig toll krank daheim sitzen dürfen. Das is auch der Grund gewesen, warum irgendwie ja nix gekommen is, weil ich hab mich irgendwie net richtig dazu motivieren können, mich herzusitzen, ohne dass mir irgendwie dann nach 20 Minuten oder 10 Minuten irgendwie schlecht geworden is oder so. Weil ich hab irgendwie so ganz komische Kreizschmerzen gehabt. Ich möcht das jetzt net weiter so erklären, wie und was, aber das hab ich zuvor noch net gehabt mal. Ich hab schon andere Kreizschmerzen gehabt, aber das war, ne, das wünsch ich keinem, wirklich. Das war wirklich mehr als unangenehm. Und deswegen sag ich ja, jetzt geht's dann hoffentlich endlich mal richtig weiter wieder. Und net wieder so, oh, da war das und da war das. Immer irgendwie Ausreden suchen oder so, möcht ich eigentlich net. Aber es hat sich halt jedes Mal so gefühlt, dass ich irgendwie Ausreden such, dass ich das net gemacht hab oder so net gemacht hab oder da und kick und gack und blib und blab und blub. Das stört mich einfach selber. Das habt ihr auch noch net gesehen, gell, dass das von außen net so ausschaut. Ich wollt eigentlich, wollt ich so mit so die Treppen, wollt ich da so einen Rahmen rundum bauen, dass das so außerhebt, die Tür. Ich hoff, dass ihr versteht, wie ich mein. Dass da innen das Treppending is und das dann da so den Absatz macht. Aber dann is mir eingefallen, ah, normal Minecraft kannst du Treppen net senkrecht setzen. Beziehungsweise Treppen, dass das Eck so reingeht. Dass da das is und da das Niedrige. Geht ja leider bei normalen Minecraft net. Also hab ich das wieder lassen und dann hab ich mir gedacht, so, ja, wie kann ich sonst machen? Dann hab ich erst mal überlegen müssen. Wisst ihr, wie schwierig das teilweise is? Ja, und dann is halt irgendwann das rausgekommen. Muss jetzt net unbedingt schlecht sein. Aber gibt es bestimmt ein bessere Ding. Haben wir nicht, nein, wir haben noch keine Hosen gehabt, gell? Stimmt. Wir haben noch keine Hosen gehabt. Ja, was macht man das jetzt mit Birkenholz? Das haben wir nämlich noch gar net hergenommen. Dann macht man. Was kann man jetzt für Blöcke machen? Das is die Frage. Wie kann man so Steinziegel machen, gell? Ja, wart mal, lass mal an die Werkbank gehen. An der Werkbank sehen wir natürlich noch mehr. Hey, man kann eine normale Steintreppe machen. Was die normalen Steine jetzt? Interessant. Raus wird net gespuckt. Wie oft denn jetzt noch? Minute. Fast ein Steak beinanner. 64. So. Perfekt. Perfekt, perfekt, perfekt. Ich hab auch schon überlegt, ob man vielleicht irgendwie so Texture Pack oder so was, normale Minecraft Textures ein bissel angenehmer oder ein bissel stylischer noch macht. Dass irgendwie so ein bissel animationstechnisch da besser is und so. Aber ich find's eigentlich mit dem Ding grad sehr passend. Hab ich da gar nix drin? Nö. War irgendwie klar. Okay, ja. Oh, was ist denn das? Oh, man kann einen glatten Stein ja auch machen, gell? Haben wir noch nicht irgendwo? Da haben wir noch. Ja, haben wir noch. So, jetzt können wir neue Blöcke machen. Jetzt können wir glatten Stein so anmachen, ne? Ah, können wir bloß Stufen machen. Ah, stimmt, das ist mit dem Rand. Okay. Da braucht man, glaub ich, Steinsäge dafür, wenn ich das noch richtig weiß. Kann sein. Kann sein, kann sein, kann sein. Ja. Jetzt schauen wir mal. Dann nehmen wir da mal. Nehmen wir da, oder? Schön is, wenn du den glatten Stein machst, der geht dann nimmer kaputt, wenn du den jetzt so machst. Der bleibt einfach so. Es war jetzt net praktisch, wenn du sagst, oh, ich hab jetzt e Behutsamkeitsspitzhacke und dann ballerst die ganzen da aus, sondern kannst das einfach direkt in den Ofen da. Und net so wie was mir jetzt machen müssen, dass mer's halt zweimal brennen müssen. Alter, der is wieder 1000 Jahr jetzt da, ey. Das kotzt mich immer so an, Alter. Ich hab nix gegen den Händler oder so, aber das is halt einfach nervig. Was is eigentlich das mit dem Fortschritt? So. Ach so. Kann man Shader neu laden. Okay. Interessant. Hab ich gar nicht gewusst, dass das geht. Wieder ein bisschen schlauer geworden. Wieder ein bisschen schlauer geworden. Okay, dann nehmen wir diesmal da einer. Ich würd das gern ein bissel mit Holz auskleiden. Zumindest die Wände da. Zumindest die Wände. Wände, Wände, Wände. Also das sieht net aus schon wie sonst wie. Braucht man sowieso noch ein bissel mehr Holz dann. Okay, wir müssen nur Bodenebene aus, oder? Sonst haben wir keine Dreierhöhe und sonst ist irgendwie komisch, wenn wir das so machen. Es waren halt ein paar Sachen, die wo in Minecraft schon cool waren. Wenn du sagst, irgendwie so Slabs kannst du höher setzen, oder das kannst du höher machen und so. So, wenn du jetzt mehr oder weniger so Carpenter-Mod schon drin hättest. Das war halt, wenn du viel mehr Sachen machen kannst, was mit dir machen kannst. Das finde ich immer ein bissel traurig. Oder ein bissel schad, dass das nicht geht. Weil das sind ja bloß, ich glaub jetzt mal, marginale Änderungen. Oder Zusatzdinger, was du eigentlich da kannst. Nur schon, wie mit den Treppen, dass du sagst, ich kann Treppen einfach anders setzen. Das war schon sehr nice. Schauen wir zum Ofen. Braucht man schon echt lang für das Zeug. Brenn das bitte einer. Was haben wir denn noch so da? Nur die Treppen, ist mir egal. Hau die Treppen rein, verharz, mal ein bissel Kohle aus dem anderen Zeug. Mach einfach mal. Gut, dann gehen wir mal wieder da viere. Ja, ein bissel Boden auskleiden und dann, ja. Also, vorher wollt ich was wegen am Freitag sagen. Für euch ist Freitag und das heißt bei mir, heut ist Livestream und zwar wegen Diablo Season 27. Wir werden so lang spielen, bis wir mindestens Level 70 sind. Was heißt wir? Ich und der Crispy spielen wir morgen, beziehungsweise heut miteinander. Ich bin nicht Punkt 5 da, weil ich arbeiten muss. Und ich komm erst so auf, oder ich würd jetzt mal sagen, 6 oder so komm ich an. Weil ich muss ja noch essen und bla und bi und bab und bub. Wahrscheinlich auch noch duschen. Aber wir spielen dann wirklich bis, selbst wenn der Crispy dann aufgeht, spielen wir weiter und wir ziehen wir das durch, dass wir Level 70 werden. Wir spielen nicht zu viert, wir spielen nur zu zweit. Weil mir haben einfach gern unsern Spaß beim Spielen. Und ich weiß net, ich muss ihn dann noch fragen morgen, ob er streamt oder net. Aber sehen mir dann. Dann kennts gern da auch vorbeischauen bei ihm. Gut. Dann dun mir da mal ein bissel weiter. Dun mir das mal ein bissel schöner machen. Schauen wir mal. Was wir da noch so brauchen. Jetzt haben wir wenigstens einiges an Erde mal so ein bissel. Easy deasy. Okay. Ich tät da jetzt gern ein bissel Glas holen. Ein bissel Glas tät ich gern holen. Ein Glas, ein Poppetreppel braucht man. Haben wir acht Treppen? Acht Treppen, Glas. Was ist die Tür von dem? Das weiß ich grad net. Naja, du mal her. Birkenholztür kann man bestimmt mal brauchen. Aber mir ist grad aufgefallen, das mit den Fasseln und den Treppen und dem Durchgang, da wird mir übel schlecht, wenn ich da hinschaue. Also net wegen dem Ding, weil es irgendwie scheiße ausschaut, sondern einfach, keine Ahnung warum. Ah, das ist so. Okay, dann nehmen wir da Glas hin. Ah, halt. Genau. Und da kommen die Türen her. Ne? Genau, so mach ich das. Tät jetzt mal gerne eine kurze Frage in die Runde stellen. Wenn es irgendjemand weiß, einfach mal in die Kommentare schreiben. Kann man Glastreppen machen im normalen Minecraft? Ich glaub net, gell? Ich glaub net. Ich glaub, das geht immer noch net, sowas. Das find ich eigentlich schade, weil das war eigentlich ziemlich geil. Da kannst du ziemlich spielen damit, mit so Sachen. Ja, okay. Also. Dann nehmen wir noch den Weg noch aber schnell. Kann ich das? Kann ich eine Tür auf ein bodenloses Ding setzen? Nö. Gut zu wissen. Okay, des sollt ich net mache. Des sollt ich net mache. Okidoki. Perfekt. Gut, dann tät ich mol sage, ich werd mol widder ab und zu mol e bissel was, je nach Lust und Zeit und so, bauen bei uns do. Eigentlich möcht ich des do eh nur schee mache, dass mer dann sage kennen, so, mir gehn jetzt einfach irgendwo hie. Mir suchen uns nur, was uns mehr taugt und so. Weil, wenn ich jetzt sag, hey, es is zwar ganz cool do, aber des is eigentlich die Starterinsel. Und mir haben eh schon ziemlich des Ding herballert, was do so is. Und deswegen sag ich jetzt, schee, dass ihr do wart. Bis zum nächsten Mal. Mir sehn uns beim Stream Diablo 3. Habe die Ehre.